Dixi-Trixi Dixi-Trixi an zweiter Position Bonvoyage immer noch in Führung Sprung Gefolgt von einem Sturz Trixis Jockey ist unten durch Kann sich aber retten und setzt zum Überflug an Fliegt, er fliegt und fliegt und fliegt durch die Luft und landet mit den Hufen direkt hinter Bonvoyage Er ist ne Banane so kurz vor dem Ziel Das kann doch nicht wahr sein Bonvoyage immer noch in Führung und Sturz von Bonvoyage Dixi-Trixi gewinnt Herrschaber Stuttgart Derby Wer hätte das für möglich gehalten? Dixi-Trixi gewinnt das Derby Auf dieses Bärd hat wohl niemand gesetzt